If they do this to a cop, what won't they do to you? Imperial Nines come to collect today, and Mr. Wong's boat. It came this morning, but the Golden Cane are trying to take control of this place. So, mittendrin schon wieder. Und da mal en Heckenschützen, der jetzt a Loch im Kopf hat. So. Da turnt noch einer an. Tequila. It's Jerry. I heard you were heading to Tai O. Keep your eyes open for Golden Cane drug labs and take them out if you find any. So, neun Drogentische müssen wir zerstören. So, wir schauen schon ein bissel mitgenommen aus. Aber so ist es, wenn man da mitten im Gefecht ist. So. Wo haben wir denn so Drogentische? Ach, da haben wir einen. Mal da. Da haben wir keinen. So, da haben wir wieder so ein Papierhuhn. Keine Ahnung, für was die gut sind. Jetzt waren da nicht mehr Tische? Ich hätt wetten können, dass da mehr waren. Ah, jetzt hat. Da hab ich vorhin. So, zwo brauchen mer noch. So, da geht's eigentlich weiter, aber die zwo Tische brauchen mer noch. So, da hammer's doch. Ach, da müssen mer. So, und da oben. So, müssen mer da oben? Okay. Hammer Medikit. Nemme mer mol das Sturmgewehr. So, was hammer denn da Schöns?